Guten Tag, hier in Bayern wird zu wenig Weißwurst gegessen. Ich kann das nicht mehr länger dulden, dass hier zu wenig Weißwurst gegessen wird. Wo sind wir denn? Wir sind doch nicht in Preußen oder sonst wo. Wir sind doch in Bayern, liebe Mitbürger, liebe Mitbürgerinnen. Bitte halten Sie sich doch an die Weißwurstpflicht, die ich hiermit verordne, weil ansonsten sehe ich mich gezwungen, eine Strafe in Höhe von 500 Euro auszusetzen. Wenn das nicht klappt, erhöhe ich es aufs 1000. Bitte essen Sie mehr Weißwurst, wir sahen in Bayern. Also, ich verordne hiermit die Weißwurstpflicht. Wer sie nicht dran hält, 500 Euro. Also, wer sie nicht dran hält, 500 Euro. Ansonsten, habe die Ehre, wir sehen uns.